Der Fulminator ist eine Fellbürste für abgestorbene Haare und dichte Unterwolle. Mit der Edelstahlkante zupft ihr die Katzenhaare aus dem Fell. Arbeitet dabei immer in Bahnen. Für den nötigen Halt sorgt der gummierte ergonomische Griff. Ganz praktisch ist der sogenannte Fur Ejector zur Säuberung der Bürste. Den Fulminator gibt es ab 20 Euro aufwärts im Zoohandel. Viel Spaß und Erfolg!